Herzlich willkommen und da sind wir wieder mal auf dem GG-Kanal. Heisst der? Swiss Let's Play Together, genau. Und wie ihr da seht, das LOL, das ist jetzt ein ARAM, ein neuer Modus, wo alle in der Mitte random gegeneinander spielen. Neu. Ja, relativ neu, wir haben noch kein Video von dem. Ja, mit dabei ist der Grubu, der Simon 12 ist der Herr AFK, der ist nicht da. Und dann noch so ein Random, sein Nickname ist der Team MMB. Der spielt der Hekarim, also ich bin gerade AFK gehen, wenn ich dem spiele im ARAM, aber nicht, ich sage jetzt mal nicht mehr. Und ich spiele das Araka, ich bin Carries natürlich, und ich könnt raten, ob ich echt Full AP gehe oder normal, wie man es will. Und der Grubu trollt mit dem Corki umeinander. Ja, das wär's eigentlich so. Der Rest seht ihr ja da. Die, die LOL haben, sollten es kennen. Und sonst bringt's halt nicht so. Ihr werdet es sehen, es ist einfach mehr so ein Massenkampf mit, wo alle gegeneinander einfach kämpfen. Ja, das wär's gewesen. Auf einer Lane. Diese Einleitung. Ja, auf einer Lane. Ja. Also Lane, so ein Weg halt. Und ich sehe, Ah, sie haben nackt. Ja, da ist so der Herr Useless. So. Sicher Mensch. OP. Ja, nein, da ist der Herr Useless. Oh, ich kann gerade alles skillen. Genau wie der Hekarim. Eins, Es freut mich, dass darfst der Hekarim. Ja, sicher. Ich spiele Full AD. Oder soll ich Tränen? Oh, nein, jetzt habe ich Tränen nicht. Tränen. Das hätte ich ja sollen. Es sind viel Poke. Nein, sie haben fast kein Poke. Nur der Cock macht Poke. Ich habe von 5 Bahnen Pots. Gut. Tralalala. Oh, Morgana stirbt. Sie hat Mana verbraucht. Nicht so schlecht. Sie hat 420 Mana. Das sollte etwas heissen. Also ich habe Corki wirklich noch nie in einem Normal gespielt. Ich habe Soraka mal einmal gespielt. Aber leider Soraka normal. habe ich Und jetzt kommt, Und ich habe vorher auch ein Team gespielt. Schaut mal, was sie davor macht. Sie sieht es einfach. Oh fuck, jetzt habe ich geschossen. Du bist einfach so gut. Ich habe auf mich geschossen. Mal schauen. Ah, ich kann euch Was heilen. war das? Und die Soraka. Habt ihr gesehen, meine... Oh, sehr Katschix. Nein, das hat er nicht Damage. Man sagt, ich gehe jetzt mal los, feeden. Nein, so ist nicht. Ja, was kostet der Rüstung? Was? Sie haben mega viel AD, Ja, glaube ich. Glaubst Ja, ich glaube es. du? Klau nicht alle Last Hits. Was, ich habe bisher einen bekommen. Ah, Ja, eben. ich glaube, ich kurz zu viel drin. Also, wir brauchen eher Cooldown Reduction. Sind wir mehr oben heilen. Roll. Man sagt, eher der Mann. Quan Poke. Hey Karim. Ja, Der Grubu. ich has jetzt. Oh, Ja, die Gruppe wei. Das ist niemand gehört. doch. Nein. Ja, so schon mal gesagt, weißt Was? Mein Name? Du. Ja. Ja, nur schon mal selber gesagt. Was? Das ist Sag. der grösste Feind. Ja, hallo, ich bin der... Nein, nicht so. Ich weiß auch nicht wenn, aber ich glaube, ich hab's mal gesagt. Aber das. Ja, wieso sagst du deinen eigenen Namen? Ja, keine Ahnung. Vielleicht ist es langweilig. Sie zu gewesen, diesen ne? Poke, So, seht ihr den. Soraka kann so Stände schiessen, die machen der OP-Schaden. Ja, hast du AD-Rune? Ich sehe da, jetzt tanze ich ein bisschen für euch. Ach, du hast keine AD-Rune, das ist spät. Aber ich habe Bananen. Ja, aber gleich AD-Runen sind OP. Auf Soraka. Vielleicht. Auch ihre Bananen Ja, sind OP stimmt. Damage. Ah, ich tue mal den Sang ein bisschen. Macht er ja. Einfach so, dass wir uns sicher können. Hoffentlich sind wir nicht so bad wie der Commander Krieger. Ja, von dem. Der Frenny Ja. Flavor, Mann. Du, Hä? du musst nicht zu dem sein. Nein, Das ist sicher kein nicht. guter. Nein. Also, Nein, Nein. Nein. Ich bin Team lieb. Das heisst schon viel. Was schuld? Timo ist sein Main. Ist gut. Nee. So eine Art. Braucht jemand Was Mana? muss ich skillen? Was muss ich meinen auf dem Corki? Was echt? Du bist so, das, was mit AD skaliert. Wenn du auf AD spielst, für mich. Ist das nicht da das Ding, wo man so wirft? Wie heisst es? Nicht Was so Gatling Gun. aufdeckt? Nein, das skaliert auf AP. Aber das ist doch am stärksten. Zwei Sachen skalieren auf AP. Dann hast du halt auf AP müssen spielen. Ja, eben, habe ich doch ganz gesagt. Renn mal rein. Nein. Ja, Da weiter. gibt's First Blood. Gut Job, Tim und Pro. Seht, Oh, man muss auch den okay. Gegner eine Chance geben. Ja, eben. Mit dem haben wir ihn da rein. Ja, dann nimmt man den Healpot. Du brauchst noch. Heals wären. Ja, weißt du, ich hab jetzt vampirisches. Da, Kuh in deine Fresse. Oh! Korki macht den OP-Schaden. Nein, ich hätte jetzt nicht. Wie weit kann ich Nein. denn jumpen? KS leider nicht gegangen. Nein, der Six. Also ich skille den Q. Und ich tu feeden, das ist die beste Strategie. Ja, du bist eh. Müsst ihr immer Das machen. machst du sowieso immer. Ihr müsst euch mehr beschützen. Nee, sicher nicht. Mich müsst ihr beschützen. Muss einfach feeden. Ja, kein. Soraka ist übrigens immer carry, die müsst ihr immer beschützen. Wer? Ich? Alle LOL-Neulinge, Soraka ist OP. Ja, Sie nur haben dass ich so Platz werde wie der noch. Commander Krieger. So, nein, der ist gut. Ja. Das ist der so OP. Yes, die Banane! Da kommt der hin. Nein! Nein! Was, wie tankig ist der? Ja, da haben wir Oh. Tryhard. Mir greift echt nicht mehr. Aber Ziel erreicht, Focus me, please! KS geschafft. Jetzt gehen wir mehr auf Schaden. Nein. Wie KS so? Oh, jetzt haben wir es wirklich. Schuhe. Ja, das brauchst du glaub ich später. Mana sollte jetzt genug. Oh, Der hat KS. jetzt habe ich Ulti, jetzt kann ich euch heilen. Oh ja, Ulti. Hättest du mich früher müssen. Wenn jemand reingeht, kann ich mich heilen. Übrigens. Du bist schon reingegangen. Jetzt kommt meine Ja. Special Hättest du gewartet? Oder, geht ah, der nicht. Fieder hat KS. Sicher. Ja, eben. Ja, eben. Das ist aber nicht gut. Oh, diese Rampage. Oh, diese Ulti. Da habe ich euch gesagt. Oh, das haben wir gar nicht gekauft. Oh nein, jetzt haben die Gross ver... Ah nein, ich habe nicht verdoppelt. Oh, wie lass jetzt zielen? Oh, da hat das gelegt. Nein, wieso gehst du da rein? Das ist mein Gebüsch. Mann. Nein. Soraka. Wieso hast du deine Ulti nicht aktiviert, obwohl sie auf dem Das ist schon vorher ist? müssen. Nein. Nein, ja, er flasht noch, so ein schlecht. Nein, ich Das ist denke OP. Beides Kassadin, oder? Nice Flash. Ich ziehe euch jetzt noch Oh, diese Baby. Schuhe holen. Ich weiß nicht, ein bisschen. Ja, also. Es gibt recht schnell Geld im Aram, das ist schon noch gäbig. Da muss man nicht so lange warten. Wir machen. Mir verreckt recht Ja, ich viel. bin tot. Ja, du bist schlecht. Weil mich alle Ist so anderen gut. geblockt haben. Ja, der Krugu natürlich. Gibt anderen die Schuld, wie wir es nicht an. Er ist übrigens so gebannt worden wegen dem. So ein Nein. Flamer. Nur weil ich habe Ja. gespammt. Du bist blockiert worden. Für eine extrem lange Zeit, würde ich sagen. 4 Stunden etwa. Aber eine extrem. Nein, Ja, nein, aber ich nein. bin der Farmmaß. Ich hab's vergessen. Ja, 13. Ich habe meine Healpots vergessen und ich habe kein Ey, cool, vampirisches. die Drecksnotte nicht. Nein, jetzt hat er wieder einen Hacker in meine. Ah, das macht aber Schaden gemacht. Not KS? Nein, dann kommt der Arrow aus dem Mund. Schau den Katschik an. Ja, der T. Oh, Double. Double Kill. Jetzt können wir Tower machen, wenn wir gescheit sind. Ja. Ah nein, Tower geht auf mich. Die anderen gehen natürlich nicht weg. Ja, Tower Sehr geht nicht nicht. So gut. Wir sind so schnell. Es ist einfach so lau bekommen, dass sie nichts mehr machen können. So Jetzt ein nehme Noob. ich mal das Leben. Yes. Oh, dieses Triple. Ich habe wegen KS. Schön, Oh. Oh. soll ich dich ein? Nein. Bist du so schlecht? Nein. Der Noob. Ja, Wieso? Weißt du, er hat eigentlich ein Triple geschafft. Ja, cool. Nein. Die haben Double. Und der AP kommt mir, ja. Nein. Das geht drauf Was an. spielt AP? Hey, es bringt gar nichts, dass ich nur auf Rüstung gehe. Jetzt bin ich da. Weisst du was, da gehe ich auch ein bisschen auf AP. Da, Ja, was machst du Sheen. Team? Ja, klassisch. Oh. Ich habe dann noch meine Ulti, Jungs. Ja. So wie drei. Ich habe 7 Stacks auf mir Ulti. Okay. No. Dieser Ah, Korki, dieser leer. er ist Nicht unbelievable. KS. Was ist deine Ulti wie aktiviert? Ach, hast Ja, ist ja gerade klar. Ja. Wieso ist es so? Du bist perfekt Ui. gestrichen. Ja, was bist du? Ja, guck mal vielleicht. So ein schlechter. Guck, Was? Ich kann den Ist Damage jetzt nicht einschätzen. Guck mal. Was? Ja, es hat. Ja, es ist ausgeglichen, sag ich mal. Die Analyse des Pros. Sieht nicht so gut aus. Doch, doch. Wir sind am Gewinnen. Ja, Leute. Und der Nocturner. Lasst ihn doch einfach. Ist eh besser, wenn man sie lässt leben. Schlecht, aber dann geht es Ui. nicht. Hast du gesehen, Pro? Ja, jetzt ist euer Carry der wieder da. Ja. Ich versuche Wenn ich den Rühleis habe, bin ich sowieso unbesiegt. Ah, und sie schön weiter zu raten. Ich würde sagen, das nächste Mal, wenn wir dann ein richtiges machen, dann kannst du mit der Soraka in die Mitte, so gut wie du bist. Ja. Stirb! Das hat mich geglaubt. Krass! Nein! Ich habe einfach meine Kuh nicht so fest jetzt nicht. Der Hacker. Ich bin noch recht squishy. Ja. Der Hackerin. Was? Torn weiss. Trollolol. Wie man sich Oh. baiten sieht. Tot. Nein, doch nicht. Weil Pro. Es hat keinen Healpot. Hättest du dir Vampirisches gekauft? Sicher nicht. Bei der Hackerin. Ja, tu nicht so viel. Ja, ruf tatsächlich. So eine schlecht. So schaffen wir das. Denkst du, ich bin noch Geld wert? Nein. Solltest du eigentlich nicht. Was nicht viel? Geld wert. Weißt du, es sieht zwar so aus, als ob wir am Verlieren sind, aber ich bin siebenmal von diesen 19 Mal verreckt, also. Und da ich kein Geld gebe, ist das nicht so wichtig. Super Ulti. Ja. Da ist er fast tot. Ja, dieser Lag. Ja, es laggt halt, das ist wegen Krebs. Hacker impeded wieder. Was das ist. Klar. Please focus me. Es hat jetzt der eine Und nur sie hat grad geflasht. Flash. Ja. Ja, der Ding hat gerade geflasht. Viel. Nein! Soll ich den Grub echt? Nein, der hat Lifesteal. Der macht ja hin. Kannst mich schon heilen, nicht so Ja, viel. du hast die anderen gar nicht. Doch, mit meinem Ja. W habe ich. Ich kann bis Die zu heile ich auch 60 Leben heilen. Ah, und der Six, die guten Randoms, die sind immer die Letzten. Nein! Ich muss fragen, Ja. ob sie Franzosen sind. Ich bin einfach selber hin. So, mit meiner Ulti engagen. Ja. Hey, helft mir! Sicher nicht! Yeah! Double Kill! Nein, jetzt bin ich wieder Geld wert. Das ist jetzt sehr unüberlegt gewesen von mir. Aber Jetzt bin wir ich wieder haben drei Geld wert. getötet. Sind nur zwei. Aber ich bin wieder Geld wert, das ist nicht gut. Tötet mich doch. Sonne nie. Da braucht er noch den Glück. GG. Ja, jetzt 3-1, jetzt können die Gegner sowieso so rennen, wie ich gesagt habe. Das ist ganz klar. Vielleicht sollte ich noch. Nein. No. Braucht er noch 90 Gold. Tower sollte auch fallen. Ja, und dann Nocturne. Ah, Ich hasse einfach Nocturne so verdammt. Was? Kann ich mich so. Bitte. So bad. Wieso macht das so viel der Damage? Noob. Oder Nur das wäre anfängt. nicht Damage. Komm, jetzt spiel. Ja, das weiß ich schon. Eben. Hey, Karim ist glaub der AFK. Ah, nein. Immer der Heal von der Carry stehlen, das ist wichtig. Oh, GG. Muss nicht reinladen. In 5 Sekunden habe ich Ulti. Nein, wieso habe ich es nicht getroffen? Ich engage. So ein Vieh. Wasserkass. Was? Ich Ja, dieser leer. Ich kann es nicht so abgeben, weil es leer. Aber das ist alles. Nein, schau, was die Morgana. Die Morgana ist garantiert ein Pro. Soraka ist gleich nicht so lustig. Wenn sie. Ja, Bist du wenn ich sicher? der Herr Insta testen. Nein. Ja, Karim ist witzig. Ja, nur 1800 Leben. Kauft der Jesus. Wer ist? Soraka ist so. Ich bin gerade dran. Kauft der Jesus. Ja, ich bin gerade dran. Nein, Doch, ich bin dran. nicht du. Niemand kann. Oder? Ach Du so. bist gar nicht am Einkaufen, Bro. Ach so. Ah, der Tim hat sich wieder runtergeholt. Nein. Kommt mal ab, nein, ich hasse. Oh, die sind so Oh schlecht. nein, ich habe mich ganz unterschätzt. Du siehst, wie man als Carry engaged. Immer vorgehen. Tötet nein! Da ist der Lowlife. Die Da ist ein Triple. Was ist Kill. dieser Sehr Quadrat? Und nimmt er ihn oder nicht? Nein, er nimmt ihn nicht. Es wäre ein Q von dir gewesen. Und zwei wären tot. Flash ihn und mach Q. Hast du Flash? Jetzt mach Q. Mach Dreh! Dreh, Dreh! Die anderen beiden machen schon noch. Nein. Er Er noch. Health-Trinker. hat Leben. Yes! Dieser Soraka-Bait. Und da. Hat Soraka auch. Guck, was er macht. Oh, der Last. So ein Noob. Ich hab wieder Ulti, ich Jetzt kann wieder kommt da gleich engagen. der R. Wo ist sie da? Ah, die spielt auch drüben. Ah, wir haben schon ihren Ja, die Turm sind- zerstört. Keine Ahnung wie. Ja. In der Kasse hat den Kunden und ihn einfach silenzen, so tut man übrigens Noob-Kasse. Der hat ja gesehen, wie wir. Meins? Nein! Ah, hinter sich hoch. Mit hin habe ich leider nicht können, als Skill. Ja, schon. Er hat Banshees, gell? Nein, das ist das neue Item. Gut. Ah ja. Das so Magic Resist gibt. Ja, das macht ihm Roch auf, haben doch gesagt. Na, Guck mal! Wenn wir sie töten? Jonas. Nein, der Lag! Jetzt. Oh Gott, jetzt habe ich meine Spells nicht können lesen. Wir hätten es Nein. können haben. Ja. Ja, das nicht. Scheissblöd, oh mein Gott. Das wär so easy gewesen. Nee, Mann. Sollen wir echt Synoias? Ja, ich glaube schon. Das macht vielleicht sogar noch Sinn. Das Gold-Item verkaufen. GG. Und 111 Rüstung. Also jetzt habe ich mehr. Nein, der hat leider nicht. Gleiche nehmen. Ah, der Krugel ist tot. Stimmt. Der hat 12 KS, das ist nicht schlecht. Ja. Was 12 heisst. Ja, 12 Assists. Zufälligerweise. Also, du siehst, das Problem ist noch, dass ich zu wenig KS mache bei der Kuh. Wir machen das Video eigentlich nur für den Weil der Tobias. Tobias. Der Original Genau. Tobias Bull. Was, den gibt's wirklich? Nein. Ja, in 20 Sekunden Ulti, wer kann wieder engagen? So lässt das sich. Ah, wie sich der Ziggs lässt. Wartet die echt noch Sie so wird lange? denkt, okay. 16 Sekunden hat mich hin. Ja. Also engagen. Wichtig mit dem Hecarim ist, dass man immer ihre Carries fokussiert. Grubu. Dann müssen die anderen in ein 1 gegen 5. Ja, wir haben wieder immer Tim steht. Niemand geht dem Tim helfen. Tim haben wir nicht. Lass meine Strategie in Ruhe. Nein. Das hat sie getötet. Ja, ich bin vielleicht nicht so stabil. Nicht so sein. Ja, sie soll mir endlich mal mein Schild geben. Nein, ich verwechsel Das es ist immer. KS? No like. Ich. Der Kochmaff hat geflasht aus irgendeinem Grund. Nein! Yes! Double Kill! Double Kill! Double Kill! Alles gelohnt. Der Skill, der so hat. Und? Nein, Morgana. Was ist das eigentlich für ein Skin? Bekannt gewesen. Ist aber nicht der neue, oder? Der von noch. Welcher Ah, Skin? der von der Win. Keine Ahnung. Plötzlich bin ich unten rechts. Nein. Dieser Kaschik, Die wir Wieso leiden. Ultis? So ein Schlecht. Hilf Nein, was? Ja. Und Six. Nobody. Bro, Six. Der Ja, stirbt. Tim, hilf mir vielleicht. Leute rein. Oh, so ein Schlecht. Oh Gott. Vor allem als Der Katze. Flash. So ein Schlecht. Ja, aber ich Crit Damage Ich gekauft. kann wieder engagen. Crit ist best. Noch mehr AP schliesslich. Wenn es 2 gegen 5 Nein. engagen. Ich werde mir den Nazi-Skin kaufen. Korki. Achtung. Das ist Wenn er schon. on sale ist. Wie schnell kann Er man hat gar das keine machen? Cooldown. Was? Es braucht Hat das einfach gerade einen mal. Sekundentakt gemacht? Silence tot. Nein, Tim, du bist im Fall. Das ist doch egal, das ist mein Ziel. Ja, noch nicht runtergehalten können. Jetzt können wir Tower eigentlich machen. Wenn wir schnell machen. Ja, sogar das Ziel. Wow, da Ulti. Ja, ich bin gestorben. Oh! Was, kein Kill! Oh. Ziel nicht Ich erreicht. habe mega viele Assists bekommen. Ja, ich auch. Ich habe 18 gemacht. Niemand. Wer will tanken? Wir haben keinen Tank. Ich würde, aber ich bin tot. Oh shit, jetzt habe ich. Ist gut, ich tu tanken. Nein, ich Nein, der nicht. Nocturne ist noch da. Nocturne kann alleine. Leute einfach. Schön der Tower. Wir sehen, wenn ich nicht da bin, sterben alle. Ah ja, da hinten ist Was, ein renne in meine Richtung? Wenn man dort hinten läuft, ist man unsichtbar. Also der Gegner sieht ihn nicht. Du hast über sie. Ja, ich bin. Ah, wie der austauscht. Dieser Dodge, Mann. Nein! Du kannst. Das war doch Ja. ein Triple gewesen, Guck mal, hab ist ich noch der. Der Dodge. Zu lang. Ja, er läuft noch. gedacht. Ah, da hat was noch bekommen! So schlecht. Läuft schön rein. Ja, Ja, ich weiss. jetzt grosste Mini. Also, geil, execute. Als Nächstes Zynoias. Wow. Jan. Ja, der Kog'Maw ist eigentlich schnell zu töten. Einfach. Sie merken ja, er macht schönen Schaden. Passiv. Wie der Kog'Maw. Ich liebe einfach den Kog'Maw im Panamaka. Ja, ich bin noch nicht da. Ich Kelly, geh zurück. Das ist echt selbst schuld, wenn er ohne Soraka reinkommt. Ich kann euch höchstens mit der Ulti ein bisschen helfen. Die heilt. Ah, die GG! Die heilt 800, Leben. Mach jetzt. Mein normal Heal 500. Der E macht 500 Schaden und der Q macht was 300. Prozent. Schon. Und es tut Magie-Resi senken mit jedem. Oh. Wir sollten noch auf den Feeder gehen. Ja, das ist. Du kannst den engagen von Ja. mir. Warte, sonst gibt's Aber er noch hat keinen sterben. Stopp. Aber Paul. Sogar wenn man Scheiße spielt. Oder Der Fist hin. kommt Hat durch. er gesehen? Six ist Wir ganz können gut. engagen. Oh, ich habe Ulti. KS. Ich helfe dir. Ich bin so lange gefeiert, das ist ja unendlich. Ja, Mann. Komm, nimm nach der Tower. Hey, ich möchte auch schon machen. Einen Kill bekommen, chill. Los, Carry. Yes! Hallo Kopf. Double Kill! Ja, da Plays hat er gemacht. Nein, was Kill? 24 Assists. Nein, Wieder mal das GG easy, wie gesagt, Kylie Soraka, fast nicht gestorben. Ah, da wollte noch ein Feeder kommen. Ja. Nein, wir holen nicht. Leider habe ich mein Zeug nicht. Und das Ace. Ja, jetzt Ja, wär's doch GG well played, würde ich sagen. Nee, sicher nicht. Das wär's sie! Ja, gibt's noch ein Schlusswort von euch, von eurer Seite? Nein. Hecarim Ja, Hecarim. ist immer viel Eben Tim Mbü. Er kann nur Tank spielen, weil sonst immer schnell zu tot ist. Aber sonst ist er ein guter Spieler, gibt voll Eis, stirbt nicht, stirbt, ja Aber er genau. kann nicht Dodgen kann er auch nicht. Hat man ja gesehen beim Kog'Maw, wie er schön reingelaufen ist. Nice. Sag's mir aber nicht, gell. Ja. Das freut einen ganz besonders. Seht ihr Epic Victory Ding da. Six und der Tod Kassadin. Psst, psst. Und da der Kelly. Wenn Soraka. man zu lang im Victory-Bildschirm bleibt, Ja, sie reden mit mir schon. Warte, Der redet. könnt ihr schnell still sein? Und man Wir hört Sagt schon. Sejuani, Hey. sag sie etwas. Ja. Ich sag etwas von Sejuani. Sejuani. Ja, der Ja, Krugel das ist lässt noch, so. aber ich sage mal Tschüss. Da kannst du sehen noch. Zuschauer müssen das jetzt Also, dann bis zum nächsten Mal. Sandra. Und ich sage Hey. Tschüss, der Krugel sagt auch Tschüss und er hat es gefreut, dass ich Still kurz. Ja, also, tschüss Das zusammen. ist spannend.